Ey, meine Leute in Deutschland, was geht ab? Erke, Street DJ noch mal. Gleich, Son geht weg und dann ist es nackt, es abend ist. Aber, der nächste Liedwunsch kommt aus Thomas Doll an Facebook. Sein Liedwunsch kommt von Künstler Algier. Ich kenne seine Musik ein bisschen und das ist gut, ich mag. Dieses Liedtitel ist Düsseldorf. So, jetzt, Spiel! Ja. Made for music. Düsseldorf. Yeah. Oberbeck. Gangelsplatz. Lessigplatz. Junkies. Penner. Arabes. Turki. Mishmash. Alles. Yeah. Alles da. Alles da, Bruder. Beste Stadt. Düsseldorf. Düsseldorf. Stadt am Rhein. Das geht raus an die Jungs. Wir sind von morgens hinter Ausgang Hauptbahnhof. Hast Hoffnung, dass alle klar waren. Wenn nicht gehst du Bahnbahnhof. Yeah. Düsseldorf, meine Stadt. Fick deine Drecks gegen. Komm, lass uns weg gehen und du wirst mir Recht geben. Yeah. Ich zeig dir mal die dumpfen Seiten meiner Stadt. Doch du hast hier schnell verkackt, wenn du keine Eier hast. Oberbeck. Jeder weiß, wo der Gangster wohnt. Ich bin real wie der Laden am Big S-Barmhof. In Oberkassen gibt es keinen G-Cin-Ben-Rad-Show. In deren Dorf kannst du hören wie ein Banger Flow. Komm auf die Ehrenkater. Auf der Straße. BTM schlägt dich berinder. Das ist nichts für deine Kinder. Yeah. Willkommen im Fliegenmann. Hier kommt der Eisenmann nicht hin. Aber Gras gibt's vom Lieferwagen. Du willst nichts rauchen? Lass uns auf die Kieferstraße. Jeder ist bewaffnet hier und hält sich für den King. Die Polizei weiß es auch, aber kommt hier nicht mehr. Also erzählt mir nichts von meinem Dorf. Denn hier strecken auch Hunde nieder. Ihr seid abgestiegen und wir spielen Bundesliga. Das ist nicht für Dorf. Meine Stadt. Scheiß auf dein Zetterdorf. Black Line. Urumso. Komm, stell dein Leben vor. BTM ist mit Wiederschutzgeld. Kassier. Mutters Ficker. Guck kurz an. Wir sind rot etablier. Schick die Kunde zu mir. Es gibt Stoff in Mengen. Ich bin der Typ, den in der Stadt alle Fotzen kennen. Ich kaufe überall auf. Egal ob Tag oder Nacht. Denk ich auch ohne Bodycats. Durch die Straßen in dieser Stadt. Mit der U75 komm so schnell nach Ella. Ich kenne jeden an der Schlesischen. Selbst die Penner. Sogar die Kinder sind behindert mit gestörtem Ego. Am Hackenbruch gibt es Insern für 40 Eros. Egal wo man hier steht. Hier läuft ein Gangster über mir. Fall lieber weiter bis zur Endstation. Fanhauser Allee. Von dort bist du nach Versen. Doch das würde ich dir nicht raten. Denn auch dir gelten in Düsseldorf schon lange zu den Harten. Ihr seht dann nur halt meine Stadt. Und frag mich was das sein sollte. Wenn ihr das Ghetto filmen wollt. Komm nach Reisvoll. Trenet mal hier dein Gold. Dein Stolz. Mach aus dir Kleinholz. Du bist wach nackt vor Rheingold. Yeah. Dann geht es weiter durch den Bahnhof. Fisch zum Oberbild. Vor mein Schild am besten Platz. Hängt vor mir ein großes Bild. Hier laufen blumme Dinger die du nicht verstehst. Rapper kommen von überall um ihre Videos hier zu drehen. Erzähl dann irgendwas vom Ghetto. Und verpissen sich im Bunkel. Wieso feature ich wohl kein. Jeder Rapper ist ne Schmache. Alle feiern mich bald. Ich verstell mich nicht für Geld. Dieser Track ist für die Jungs aus der besten Stadt der Welt. Das ist nicht für Wort. Meine Stadt. Scheiß oft als Gäckerdorf. Blackline. Ruhumsoh. Komm stellt dein Leben vor. BTL. Bis mit mir das Schutzgeld kassiert. Mutterficker guck kurz an. Wir sind pur etabliert. Schick die Kunden zu mir. Es gibt Stoff in Mengen. Ich bin der Typ, den in der Stadt alle Fotzen kennen. Ich kaufe überall. Auf jeden Fall. Auf Tag oder Nacht. Ich laufe ohne Bodyguards. Durch die Schlacht dieser Stadt. Sie sind hier. Ja Digga. Sehr geiles Lied mit Algea. Sag mir Leute. Was ist die beste Lied mit Algea? Dieses Lied ist sehr hammer natürlich. Aber. Sag mir was die beste Lied ist. So jetzt. Ich geh. Tschüss.